In unserer heutigen Lyrik-Lesung Ebony and Ivory von Paul McCartney und Stevie Wonder mit meinem Special Guest-Star Mike Supancic Ebenholz und Elfenbein Leben gemeinsam in perfekter Harmonie Seite an Seite auf der Tastatur meines Klaviers Oh Gott, warum tun wir das nicht? Wir alle wissen, dass die Menschen gleich sind, egal wohin wir gehen Es gibt Gutes und Schlechtes in jedem Wir lernen zu leben Wir lernen uns gegenseitig zu geben Was wir brauchen, um gemeinsam lebendig zu überleben Ebenholz und Elfenbein Leben gemeinsam in perfekter Harmonie Seite an Seite auf der Tastatur meines Klaviers Oh Gott, warum tun wir das nicht? Ebenholz, Elfenbein Leben in perfekter Harmonie Ebenholz, Elfenbein Wir alle wissen, dass die Menschen gleich sind, egal wohin wir gehen Es gibt Gutes und Schlechtes in jedem Wir lernen zu leben Wir lernen uns gegenseitig zu geben Was wir brauchen, um gemeinsam lebendig zu überleben Ebenholz und Elfenbein Leben zusammen in perfekter Harmonie Seite an Seite auf der Tastatur meines Klaviers Oh Gott, warum tun wir das nicht? Seite an Seite auf der Tastatur meines Klaviers Oh Gott, warum tun wir das nicht? Ebenholz, Elfenbein Leben in perfekter Harmonie Ebenholz, Elfenbein Leben in perfekter Harmonie Ebenholz, Elfenbein Leben in perfekter Harmonie Oh Ebenholz Oh Elfenbein Eppony and Ivory live together in perfect harmony Side to side by my piano keyboard, oh Lord, why don't we? Eppony and Ivory live together in perfect harmony Side by side